Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. So, Dala, Essen ist fertig. Jetzt müssen wir allein noch auudecken. Ja, ja, warte, ich helfe dir gleich. Ach, so Glaschen, Absteck und Servietten für einen jeden. So, haben wir alles, oder? Nein, wir brauchen ja Nutella. Und wieder ist ein weltbekannter Name in Tirol entstanden. Dinos Nougatcreme Nutella. Hier noch einmal der Beweis. Na, wir brauchen ja Nutella. Weltbekannte Namen, die eigentlich in Tirol entstanden sind. Alle Folgen zum Nachhören, jederzeit und kostenlos in der Live-Radio-Tirol-App.